Ich hab' dich gesucht. Ach ja? Du hättest auch auf einen meiner zahlreichen Anrufe reagieren können. Jetzt bin ich ja da. Also? Du weißt, was ich von deinem Plan halte. Dies ist offenbar egal, wenn sich Wegener die reiche Erbin schnappt und wir mit leeren Händen dastehen. Ich hab' nur gesagt, dass mein Leben mir wichtiger ist als alles Geld der Welt. Arm aber glücklich, schon klar. Was aus mir wird, ist dir völlig egal. Ich lass' dich nicht im Stich. Obwohl ich damals dein Leben kaputt gemacht habe, hast du immer zu mir gestanden. David, quäl dich nicht mit der Vergangenheit. Aber sie quält dich doch auch. Das war ein tragischer Unfall, das wissen wir beide. Du hast mich betrogen! Es war ein einmaliger Ausrutscher. Bitte gib uns doch noch... Es reicht! Ich will die Scheidung! Bernd, wir lieben uns doch, bitte! Als ob du eine Ahnung davon hättest, was Liebe ist, Beatrice! Was? Was soll denn aus den Kindern werden, wenn wir uns trennen? Sie bleiben bei mir, damit sie nicht weiter deinem gnadenlosen Egoismus ausgesetzt sind! Das... Das magst du nicht! Du hast noch viel mehr! Von mir siehst du keinen müden Penny mehr! Such dir einen anderen Idioten, der sich ausnutzen lässt! Verschwinde aus meinem Leben! Und lass dem Leben deine Kinder! Pack deine Sachen und geh! Du machst mir mein Leben nicht kaputt! Okay! Papa? Papa? Papa, hallo, bist du tot? Um Gottes willen. Bernd? Bernd, was ist denn los? Bernd! Schau, damit hast du geschossen. Erinnerst du dich nicht mehr? Du hast Papa getroffen. Und deshalb steht er jetzt nicht mehr auf. Nie mehr. Was auch war, ich bin immer für dich da. Erinnerst du dich nicht mehr.